Voilà, on a appelé Sinzame merci pour après-midi, avant-midi déjà, en tout cas après-midi, avant-midi à l'élo. Ich danke Gott für diesen heutigen Morgen. Une fois de plus pour notre dimanche. Ich danke ihn nochmals für diesen Et Sonntag. pour la rencontre et le partage. Und ich danke ihm für dieses Treffen Pour la Bisso. des Wortes, das er uns gegeben hat. C'est vrai que ça n'a pas mingi ba souhaité que peut-être bas je peux moi cadre moko boya ko partager quelques versets mais bas en côté. Viele hätten sich gewünscht, diese Gelegenheit zu bekommen, wo man zusammen ein paar Verse teilt, aber haben die Gnade nicht bekommen. Nzambe accepte sa grâce. Aber Gott hat uns die Gnade gegeben. Que Dieu soit loué. Gott sei gelobt. Au nom de Seigneur Jésus-Christ. Im Namen Jesus. Donc na pesi une fois de plus mbote na bandeko nyonso yo ba zana biso en direct. Ich danke auch, ich begrüße nochmals alle Geschwister, die mit uns direkt verbunden sind. Donc na ba o pe ba kolanda biso na banzela mususu. Und die uns später noch folgen werden. Voilà, tu as partagé Juge chapitre 16. Wir lesen das Buch von Richter, Kapitel 16. 19 à 21. Wir lesen von 19 bis 21. Juge 16, 19 à 21. Je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ. Maman! Voilà. Mais 20 tout le temps on a bokebi. Vers 20 lesen wir wirklich mit aller Vorsicht. Donc on a 19. Elle l'endormit sur ses genoux et ayant appelé un homme, elle rasa les 7 tresses de la tête de Samson et commença ainsi à les dompter. Il perdit sa force. Elle dit alors, les Philistins sont sur toi. Samson, les Philistins est sur toi, Samson. Et il se réveilla de son sommeil et dit, je m'en tirerai comme les autres fois. Nako beta bango ndenge na mesana. To encore nako se délivrer ndenge kaka isalamaka d'habitude. Ich werde sie schlagen wie immer und mich von ihnen befreien wie immer. Il ne savait pas que l'Éternel s'était retiré de lui. Ayeba kite ke Nzambe esi abandonaki ye. Er wusste aber nicht, dass der Herr von ihm gewichen war. Esi atikaki ye. Der Herr hat ihn schon verlassen. Er wusste das nicht. Pendant qu'il y a zolbake nakobeta bango ndenge na mesana. Er sagt, ich werde sie schlagen, wie ich gewohnt bin. To nako se délivrer ndenge na mesana kosala. Oder ich werde mich befreien, wie ich es gewohnt bin. Nzoka yebaki te ke Nzambe esi atikaki ye. Aber er wusste nicht, dass Gott ihn schon verlassen hat. Amen. Amen. Bien, mesdames et Seigneur. Liebe Geschwister, je veux vous parler un peu sur la manière d'entretenir la grâce du Seigneur. Und ich möchte darüber sprechen, die Art, wie man die Gnade Gottes bewahren kann. La grâce du Seigneur doit être entretenue. Die Gnade Gottes muss man aufbewahren. La grâce en Nzambe. Man muss die Gnade Gottes aufbewahren. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Tangi li solo ya Samson. Hier geht es um die Geschichte von Samson. Et Samson, ce qu'il faut savoir, sa vie, sa naissance était déjà une grâce. Man muss wissen bei Samson, dass seine Geburt schon eine Gnade war. Parce que maman naye azalaki stérile, donc atikala ko botate, azako botate. Weil seine Mutter war unfruchtbar, vorher hatte sie keine Kinder. Amen. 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 Maman naye azako botate. Seine Mutter war unfruchtbar. Donc bagi na banate, na papa mobali naye, donc papa naye na kombo ya Manoach, si vous voulez encore. Die Mutter hatte kein Kind mit seinem Vater, der Mann von ihr namens Manoach. Donc, azalaki na banate. Die hatten keine Kinder. Alors,
Samson, c'est vraiment une grâce. C'est le Samson war wirklich symbole. Il y a un symbole déjà de grâce dans la famille. Samson war wirklich ein Symbol der Gnade in dieser Donc, Familie. Nzambe abimelaki mama wana na nzela ya ange na ye. Und Gott erschien dieser Frau, seiner Mutter, durch den Engel. De justement ameka ko talisa ye ko parler sur naissance ya Samson. Und der Engel sprach zu ihr über die Geburt von Samson. Amen. Amen. Donc Samson déjà c'est déjà la grâce. Samson ist schon die Gnade. Azo repenté grâce déjà. Samson stellt schon die Gnade dar in dieser Familie. Et Samson abotami. Samson wurde geboren. Ce qu'il faut retenir encore dans cette histoire de Samson. Was man noch merken muss in dieser Geschichte von Samson. Le peuple d'Israël, bango na sima kusumuka mingi nzambe a livraki bango pendant 40 ans na se abo umbo ya ba Philistins. Und man muss auch wissen, dass Gott hatte das Volk Israel dafür, dass die so oft gesündigt haben, den Philister für 40 Jahre ausgeliefert. Pendant 40 ans. 40 Jahre. Alors c'est comme ça que Nzamba aye kosala grâce ya Samson avec un but, un objectif. Und Gott kam dann durch Samson und gab ihm die Gnade für einen Zweck. Pour Samson aya ko délivrer bana Israël na boumbu baki nango ya ba Philistins. Damit Samson die Israeliten von der Gefangenschaft der Philister befreit. Pe aya ko diriger. Und auch sie führt. Mais aber Samson aye akoli eloko ya mawa abandi kotambula na kobuka mibeko ya Nzambe. Das Traurige, er hat die Gebote Gottes auch gebrochen. Grâce à kiliko na ye. Die Gnade war über ihn. Je disais que ye moko déjà kobota mané c'est la grâce. Wie gesagt, seine Geburt war schon die Gnade. Mais kokola na ye azotambola malamu mingi te. Aber in seinem Großwerden ist er nicht gut gelaufen mit Gott. Kobuka mibeko ya Nzambe. Er hat die Gebote Gottes gebrochen. Aza ko entretenir grâce te. Und er hat die Gnade nicht bewahrt. Oyo azui ko uta epa na Nzambe. Die er bekommen hat von Gott. Parce que beaucoup pouvaient souhaiter bazala na grâce oyo ye azwaki. Viele hätten sich gewünscht, diese Gnade zu bekommen, die er hatte. Beaucoup pouvaient souhaiter. Viele. Bazana grâce wana. Diese Gnade zu haben. Mais ye azwaki yango. Aber er bekam das. Mais azotambola malamu te. Aber er ist nicht gut gewandelt. Bien dans le Seigneur. Liebe Geschwister. Tomoni akezwa mwana mwasi moko ya ba Philistin. Und er nahm sich eine Frau der Philister. Kombo ya Delila. Namens Delila. Pe mwana mwasi wana aye ko convaincre ye. Und diese Frau hatte ihn überzeugt. Samson ateki secret azalaki nango. Samson hat sein Geheimnis verraten. Bakati esuki. Man hat ihm die Haare rasiert. Mais le bakati esuki babi ke Nzambe se retiré na ye. Und die Bibel sagt, als man ihm die Haare rasiert hat, ist Gott von ihm gewichen. Mais loko epesinga mawa parce que ya lobi. Aber was mich traurig macht in diesem Vers, er sagte, Samson ba Philistin bazali awa likolo na yo. Als man ihm sagte, Samson, die Philister sind da. Samson lobi. Er sagte, je m'en tuerai comme les autres. Ich werde mich von denen befreien wie immer. C'est-à-dire que je me délivrerai comme les autres fois. Ich werde mich auch wie vorher von denen befreien können. Und ich werde sie schlagen, wie ich es gewohnt bin. Ce qu'il voulait dire littéralement. Das wollte er sagen. Ich werde sie schlagen, wie ich es gewohnt bin. Mais malheureusement, jour aber leider an diesem Tag hat er es nicht geschafft. La grâce qui l'accompagnait est bendanaki. Die Gnade, die ihn begleitet hatte, war weg. Parce que aiba entretenir grâce. Weil er konnte diese Gnade nicht bewahren. Nde bakangaki ye. Man hat ihn festgenommen. Batobolaki misu. Man hat ihm die Augen ausgestochen. Ba comme ça qui esclave. Er wurde Sklave. Je m'en tuerai na kobeta bango ndenge na mesana. Ich werde sie schlagen wie immer. Nzoka grâce ezaki sute. Aber die Gnade war nicht mehr da. Bien dans le Seigneur. Liebe Geschwister. Tozali ba porteur ya ba grâce ya Nzambe. Tongo midi pe poko. Wir sind Tragende der Gnade Gottes Tag und Nacht. Vio to ana ngoza ja grâce ya Nzambe. Das Leben, das wir haben, ist schon die Gnade Gottes. Olamuki na tongo. Du stehst am Morgen auf. Eza grâce ya Nzambe. Es ist die Gnade Gottes. Oza en bonne santé. Du bist gesund. Eza grâce ya Nzambe. Das ist die Gnade Gottes. Mais faut ba entretenir grâce au Nzambe pesio. Aber die Gnade, die Gott dir gibt, musst du aufbewahren. Parce que occupé ko passer à côté à grâce au Nzambe pesio. Weil du kannst auch von der Gnade an der Gnade vorbeigehen. Occupé à cause ya kozanga ko entretenir grâce ko rater biloko Nzambe a tchaki na disposition na yo.
Aufgrund dessen kannst du auch die Dinge verpassen, die Gott für dich zur Verfügung gestellt hat. Parce que Samson a bengamaki a délivré le peuple Israël, peut a dirigé. Akina destiné, akina destiné benza. Weil Samson hatte seinen Weg, das von Gott bestimmt war, dass er regiert und dass er das Volk Israel befreit. Akina destiné. Er hatte dieses Weg bestimmt, war von Gott. A délivré le peuple, peut a diriger bango. Er sollte das Volk befreien und er sollte sie führen. Mais il est passé à côté à grâce ensemble. Aber er ist von der Gnade Gottes vorbeigelaufen. À côté à grâce ensemble. Er ist an der Gnade vorbeigelaufen. Parce que à chaque fois, qu'on se méconduire, Weil jedes Mal, wenn er sich nicht gut verhalten hat, Nzamba zo sala toujours. hat Gott trotzdem gewirkt. À chaque fois, azako tambola mabe, Auch wenn er schlecht gewandelt ist, Nzamba za ko sala toujours. Gott hat trotzdem was getan. Mais eloko bosanaki, Aber was er vergessen hatte, inga continuer libela bongote. das war nicht für die Ewigkeit, dass er so weitergehen sollte. Et ce jour-là, quand c'est que tambola ga ninga mesana. An diesem Tag dachte er, es wird so sein wie immer. Et finalement, Letztendlich la grâce était partie. ist die Gnade gewichen. Babi, Dieu n'était plus avec lui. Und Gott war nicht mehr mit ihm. L'absence en Nzambe, c'est l'absence ya grâce na ye. Weil die Abwesenheit Gottes ist auch die Abwesenheit seiner Gnade. Et finalement, bakangaki ye. Und er wurde festgenommen. Bien dans le Seigneur. Liebe Geschwister im Herrn, Paul disait dans 1 Corinthiens 4, 7, Paulus sagte in 1. Korinther 4, Vers 7, Qu'as-tu que tu n'es pas réussi? was hast du, was du nicht von Gott bekommen Et hast? l'oko ni ozanango, ozute kote pa nanzambe. Was hast du, was du nicht von Gott hast? Et l'oko ni ezakati na yo ozute kote pa nanzambe. Was ist in dir, was nicht Gott dir gegeben hat? Pema na bomoi oyo, Den Lebensatem, eutili pa nanzambe. das hat dir Gott gegeben. Santé ozanango, Die Gesundheit, die du hast, eutili pa die hat nanzambe. dir Gott gegeben. Mosala ozanango, Die Arbeit, die du hast. ba mingi ba souhaité bazana yango. Viele wünschen sich so eine Arbeit zu bekommen, Ba zu yango te. aber haben es nicht. Eutili pa nzambe. Das ist von Gott dir gegeben. Eloko ni ozanango oyo nzambe te mutapesi. Was hast du, was nicht von Gott gegeben wurde? Bien dans le Seigneur. Liebe Geschwister, Mais il faut entretenir grâce wana. aber wir müssen diese Gnade auch aufbewahren. Eza grâce nzamba zo sala. Das ist die Gnade, die Gott dir gibt. Faut ba ko batela ngolo Du wana. musst diese Gnade auch aufbewahren. Beaucoup ba passer à côté ya ngolo ya nzambe. Viele sind außerhalb von der Gnade Gottes gegangen. Vraiment nzamba bonsaki destiné kitoko pona bango. Gott hat einen guten Weg für die bestimmt. Bazwaki grâce pa na nzambe. Die haben Gnade bekommen von Gott. Destiné kitoko. Einen schönen Weg, das Mais bestimmt war, ein ba schönes passer à Schicksal. côté na yango. Aber sie sind entlang gelaufen, Ba passer vorbeigelaufen. musika ya grâce na nzambe. weit davon gelaufen, Parce qu'ils n'ont pas pu entretenir la grâce du weil Seigneur. sie diese Gnade nicht aufbewahren konnten. Grâce ba entretenaka yango, ba Man muss die batela Gnade yango, Gottes aufbewahren. ba protégeaka Man yango. muss das beschützen. Bien dans le Seigneur. Liebe Geschwister. 2 Corinthiens chapitre 6 verset 1 lobi na biso. 2. Korinther 1, 2 Corinthiens 6, 1. 2. Korinther 6, Vers 1. Abi, ne prenez pas en vain la grâce du Seigneur. Ihr sollt die Gnade Gottes nicht umsonst nehmen. Donc, osaka na grâce en Nzambe te. Spaße nicht mit der Gnade Gottes. Amen. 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 Ne prenez pas en vain la grâce de Dieu. Spaß nicht mit der Gnade Gottes. Donc, ça dit kosaka na nango te. Du sollst nicht damit spaßen. Nzambe asali yo grâce. Gott macht dir Gnade. Kosaka na nango Du te. sollst nicht damit spaßen. Alléluia. Amen. Amen. Beaucoup prend en vain la grâce du Seigneur. Viele nehmen diese Gnade aber nicht ernst oder nehmen das umsonst. Beaucoup basaka na grâce na Viele Nzambe. spaßen mit der Gnade Gottes. Nzambe apesi yo asali yo grâce, apesi yo eloko malamu, Gott sagt dir Gnade, macht dir Gnade und gibt dir etwas Gutes, mais ozosaka na nango. aber du spaßt damit. Nzambe apesi yo mobali malamu, Gott gibt dir einen guten Mann, ozwi grâce du hast Gnade. pendant que les autres pleurent. Andere sind am Weinen. Nga mobali na nga boye, Mein Mann ist so. nga kutu mobali na nga boye, Mein Mann ist so. asalaka boye te, asalaka boye Er te. macht dies nicht, das nicht. Beaucoup se plaignent, Viele beschweren sich, bazolela. die weinen. Nga moko naza na batémoignage na mona mingi. Ich habe selber viel gesehen und erlebt. Mwana mwasi moko azoloba mokomosu alobi so boyoki kaka boyoki na nzela nakwei mokolo mosusu. Eine Frau sagte mal, wenn ihr mal hört, dass ich unterwegs umgefallen bin, Bo comprendre ka vie nazo vivre. dann versteht einfach das Leben, das ich führe. Mobali na nga boye, Mein mobali na Mann nga macht boye. dies, macht das. Mais yo ozwi grâce, Aber du hast Gnade. ozwi mobali Du malamu, hast einen guten Mann. aza na nsima na yo, Er steht hinter dir. mais
oza kofule grâce ya Nzambe na makolo na yo. Aber du stoßt die Gnade Gottes von deinen Füßen weg. Ozomutala ngo lokola pamba. Und du betrachtest das als gar nichts. Yango Paul alobi na 2 Darum Corinthiens sagt 6:1. Paulus in 2. Korinther 6, Vers Ne 1. prenez pas la grâce de Dieu en Wir sollen die vain. Gnade Gottes nicht umsonst nehmen. Kozongo pamba te. Betrachte das nicht umsonst. Parce que ba mingi bazolela tongo mili poko pona eloko oza nango. Weil viele weinen Tag und Nacht für das, was du hast. Ndenge pe yo moko pozwi mwasi ya malamu. Genauso wie du eine gute Frau hast. Mibali mi baza kolela. Viele Männer sind am Weinen. Nga mwasi na nga boye. Mein Mann hier, meine Frau macht dies und das. Na ye papa moko avant kufa. Ich kenne einen Mann, bevor er starb, Quelques jours avant akoliwa na ye. ein paar Tage vor seinem Tod, Papa na lobi boye. sagte er. Abisi azusa muninga na binga moninga na zakawa. Und dieser Mann sagte zu seinen Freunden, so wie ihr mich hier seht, Mwasi na nga za na nzube na sali likolo na nga. meine Frau ist wirklich ein Dorn unter meine Füße. En tout cas na yebi te ainga koloba nini. Ich weiß nicht genau, was er damit sagen wollte. Wana mutu na mutu interpréter na ndenge na ye. Jeder kann sich für sich Comme interpretieren, eza Bible te. weil das ist die Bibel. Chacun interpréter na ndenge na ye. Jeder kann es für sich Mayebisi interpretieren. muninga na ye mwasi na nga za na nzube na sali likolo na nga. Aber er sagte, meine Frau ist ein Dorn unter meine Füße. Ya proverbe mo makasi ya lobi. Das ist ein sehr hartes Sprichwort. On yebi ke nzube eza terrible. Hein? Ein Dorn ist etwas Schreckliches. Otambola ndenge nini so ba nzube eza wana. Wie kannst du laufen, wenn du Dornen unter deine Füße hast? C'est-à-dire que so ba nzube eza na okosala te, Das heißt, okolia du kannst te, dann nicht arbeiten, nicht essen, okolala te, nicht schlafen. okovivre malamu te. Du kannst nicht gut leben, Parce que otambola na sa ba nzube otambola ndenge. weil du läufst mit Dornen. Obouger te. Du kannst dich nicht bewegen. Et je crois, so naza na mémoire bien le lendemain nango, Und ich glaube, am nächsten Tag papa na kufaki. ist der Mann gestorben. Asaki AVC, Schlaganfall. akufi. Und er ist gestorben. Donc les gens ont compris vite Und viele haben verstanden. que lobaki ke mwasi azali nzube na sa makolo na ye. Ja, er sagte doch, die Frau ist Dornen unter seine Donc Füße. aza kosouffrir. Das heißt, er hat gelitten. Yango AVC beti. Und vielleicht hat er deshalb auch den Schlaganfall. Bien dans le Seigneur. Liebe Geschwister, Yo zu mwasi ya malamu, du hast eine gute Frau, mais ozo kotala yango en vain. aber du betrachtest das als nichts. Bien dans le Seigneur. Liebe Il Geschwister, faut koyeba kobattre, entretenir grâce ya Nzambe. man muss wirklich die Gnade Gottes auch aufbewahren. Alléluia. Amen. Amen. On entretient la grâce du Seigneur dans l'obéissance. Aber man bewahrt die Gnade Gottes in der Gehorsamkeit. Baza entretenir grâce à Nzambe na obéissance, Man bewahrt die Gnade Gottes in der Gehorsamkeit, na discipline. in der Disziplin. Mwana Nzambe faut ba ko se discipliner. Ein Kind Gottes muss sich disziplinieren. Parce que discipline nde ezali komema yo entretenir grâce ya Nzambe. Denn Disziplin führt dich dazu, das aufzubewahren. Kebe grâce o Nzambe ati likolo na yo continuer kotambola malamu Dass es auch weiterhin gut läuft, en se disciplinant. indem man sich diszipliniert. Na obéissance ya Nzambe. Gehorsamkeit. Kozala mutu ya caractère. Ein Mensch sein mit Charakter. Alléluia. Tozomona Samson Samson azangaki discipline. Samson hatte keine Disziplin. Parce que bayebisaki eke sekele na yo ebatami na suki. Weil man sagte ihm, dein Geheimnis liegt in deine Haare. Il fallait qu'il aza discipliné. Er hätte diszipliniert sein sollen. Discipline te, Aber er hatte keine Disziplin. ake koteka sekele. Und er hat sein Geheimnis verraten. Azangi obéissance. Er hatte keine Gehorsamkeit. Samson azokende kolinga basi ya bapaya. Samson verliebte sich in fremde Frauen. Alors que ezalaki interdit epa na bango, bayuda. Obwohl das bei den Juden verboten war. Mais ya azokipe na ye te. Aber er hat nicht darauf gehört. Aotambola na o désobéissance. Er hat nicht in der Gehorsamkeit gelebt. Azangi caractère. Er hatte keinen Charakter. Et finalement, il est passé à côté à grâce ya Nzambe. Letztendlich ist er weit gelaufen von der Gnade Gottes. Bien dans le Seigneur. Liebe Geschwister im Herrn, Nazomeka koexhorte yo lelo. ich möchte dich heute damit ermahnen, Oyeba koentretenir grâce o Nzambe ati na disposition na yo. dass du die Gnade, die Gott dir gibt, auch aufbewahrst. Omoni Samson akufi, Samson ist gestorben a dirigé sous peuple Israël te, und er hat das Volk Israel nicht mehr pe geleitet a délivré lisusu bango te. und er hat es auch nicht mehr befreit. Alors que ayaki nde mpo na mission Obwohl wana. er kam mit dieser Mission. Yango nde pourquoi ayaki. Darum kam er. Yambe dans le Seigneur. Liebe Geschwister, Okoki kozala elembo ya Nzambe. du kannst ein Symbol Gottes sein. Parce que Samson aye na volonté na ye te Nzambe nde mutu alobi na mama na ye okobota mwana boye. Weil Gott hat zu seiner Mutter gesagt,
Du wirst einen Sohn bekommen, er wird dies und das sein. okoza pene loko ya nzambe Du kannst etwas von Gott sein, mais opase à côté ya grâce ya nzambe, aber du kannst von der Gnade Gottes vorbeilaufen. opase à côté Du kannst an der Gnade Gottes ya vorbeilaufen. mission na Du yo, kannst an deiner Mission vorbeilaufen, parce que ozangi weil du discipline, keine Disziplin hast, ozangi obéissance na nzambe, keine oza Gehorsamkeit, na caractère kein te, Charakter. parce que caractère ezorendre yo solide. Weil dieses Charakter macht dich stabil. Donc otobana lingala ngui otelema ngui, Das macht dich stabil, c'est le caractère der Charakter. nde ezalaki moto azalaka na position. Das führt dazu, dass der Mensch eine Position hat. Ozomona bana nzambe position ezali, Viele Kinder Gottes haben keine Position mehr. position ezali te, Die haben keine. ozomona position eza te. Die haben keine Position. Quand est-ce que tu es enfant de Dieu, on ne sait même pas quand est-ce que ozala mwana Wir nzambe, wissen nicht, wann bist du überhaupt ein Kind Gottes. parce que ozala na position te, Du hast keine Position. ozo mupepeka avakele ozobinabinaka. Du bist wie der Wind, du gehst Mwana hin und her. nzambe aza moto aza na caractère, Ein Kind Gottes hat Charakter. moto ya caractère atelema ngui, c'est Jemand, der ça Charakter yaonde hat, der caractère, bleibt fest, der steht. aza Der discipliné ist diszipliniert mpe aza na obéissance na nzambe. und hat auch Gehorsamkeit zu Gott. Bongo nde okoentretenir grâce ya nzambe. Und so kannst du die Gnade Gottes aufbewahren. Yesu akutani mokolo mosusu na mokanda ya Jean, je crois 14, akutani mokolo mosusu na ndeko moko abikisaka. Jesus hat eines Tages mal einen Menschen getroffen, den er mal gerettet hat. Ich glaube in Johannes 14. Ndeko moko azalaka paralytique abikaka, Ein Mensch, der mal gelähmt war und gerettet wurde. bakabwanaka mbala moko ndenge wana. Und hätten sich danach auch getrennt. Yesu akutani mokolo mosusu, Jesus hat ihm eines Tages begegnet. Yesu ayebisi ye, Und Jesus sagte zu ihm, yo moto obikaka, du wurdest gerettet. tokabwanaka ndenge wana, tomwanaka su Wir te. hatten uns getrennt und nicht mehr gesehen. Abi, Und er sagte, tu avais été guéri, du wurdest gerettet. mais ne pêche pas, Aber sündige nicht, afin qu'il ne t'arrive quelque chose de pire. damit dir nicht etwas Schlimmeres widerfahre. Na mokanda ya Jean. In Johannes. Abi obikaka, Du wurdest c'est-à-dire geheilt. kozwaka grâce, Du bekamst die Gnade. mais Aber kotambola lisu na masumu te, wandere nicht mehr in Sünde, noki te opase à côté ya grâce ozwi. sodass du nicht an der Gnade Gottes vorbeiläufst. Nzambe asa azosala grâce, Gott macht die Gnade. mais bien dans le Seigneur, Aber liebe Geschwister, eza na baterrain o grâce ekotaka te. aber es gibt Terrains, wo die Gnade Gottes nicht reinkommt. Eza na baterrain o grâce ekota te, te awa na okota te. Da will die Gnade sagen, da komme ich nicht rein. Na terrain oyo okoti nga na okota te. Da, wo du jetzt reingehst, komme ich nicht rein. Omoni Samson akoti na terrain ya désobéissance, Samson ging in diesem Terrain der Ungehorsamkeit. akoti na terrain ya manque ya discipline, Er kam in das Terrain dieses Mangels an Disziplin, manque ya caractère. Mangels des Charakters. Finalement terrain wana grâce eyaki te. Und da war keine Gnade. Babi que Dieu l'équita. Und die Bibel sagt, Gott war von ihm Et gewichen. ye ayebaki te ke nzambe Aber er esatiki ye. wusste nicht, dass Gott schon von ihm gewichen war. Ayebaki te ke grâce eseke. Er wusste nicht, dass die Gnade schon weg war. Abi nzambe atiki ye. Gott hat ihn verlassen. Parce que terrain oyo akotaki grâce ekotaki kuna eyebi te awa na okota te. Weil da war keine Gnade. Bien dans le Seigneur. Nazui Matthieu chapitre 18. Wir lesen in Matthäus 18. Nazui verset comme les histoires à Moulaï. Je vais prendre 2 versets dedans. Da es eine lange Geschichte ist, nehmen wir 2 Verse raus. Matthieu 18. Matthäus 18. Voilà. Nazui verset. Voilà. À partir de 27, 27 tina 34, bis 34. natangi. Nabandi na 26, hein, 26 Ich à beginne 34. schon von 26 bis 34. Matthieu 18, 26 à 34. Eza histoire moulayi yakutu malamu nde en réalité eza histoire fo bandango mpona na likolo kuna ata na ba 19 verset 19. Normalerweise, das ist eine lange Geschichte, wäre eigentlich besser, wenn wir von Vers 19 anfangen. Wenn du das dann selber meditierst, kannst du von 19 anfangen. To réduire yango po eza pe moulayi mingi te. Aber wir verkürzen das, damit das da nicht zu lange ist. 26 na tanga na Deswegen lesen Congolais. wir ab 26. La Bible dit, le serviteur se jetant à terre, se prosterna devant lui et dit, Seigneur, aie patience envers moi
et je te paierai tout. Émis de compassion, le maître de ses serviteurs le laissa aller et lui remit sa dette. Après qu'il fit sortir de ses serviteurs, rencontra un de ses compagnons qui lui devait 100 deniers. Il le saisit et l'étranglait en disant et paye ce que tu me dois. Son compagnon se jetant à terre, les supplia, disant aie patience envers moi et je te paierai. Mais l'autre ne voulut pas et il alla se jeta en prison. Il alla les jeta en prison jusqu'à ce qu'il y payé ce qu'il devait. Ses compagnons, ayant vu ce qui s'était arrivé, furent profondément attristés et ils allèrent raconter à leur maître tout ce qui s'était passé. Alors le maître fit appeler ses serviteurs et lui dit, méchant serviteur, je t'avais remis en entier ta dette parce que tu m'en avais supplié. Ne devais-tu pas aussi avoir pitié de ton compagnon comme j'ai eu pitié de toi? 34. Et son maître, irrité, le livra au bourreau jusqu'à ce qu'il y payait tout ce qu'il devait. Amen. Amen. Bon, oui, ça, les solo, il y a patron moko azaki na travailleur na moko azaki na ba nyongo ebele ya kopesa ye. Und hier geht es um eine Geschichte eines Herrn, der von seinen Knechten, also er hatte mehrere Knechte und einer hatte Schulden bei ihm. Boy tango asengi nyongo na ye. Und als er sein Geld verlangt hat, travailleur wana aleli abena zana eloko te na mbongo te. Und da sagte dieser Knecht zu seinem Herrn, hab Erbarmen und Geduld mit mir, ich habe nichts. Patron lobi, donc zwam yelanga mwasi na bana yo toteka bango pona zwa mbongo na ngai. Und dann sagte er, das haben wir jetzt nicht gelesen, aber das steht weiter oben. Und da sagte er, ja, dann bring deine Frau und Kinder, die verkaufen die, damit ich das Geld bekomme. Man wollte seine ganze Familie verkaufen, damit das Geld für die, also die Schulden dann bezahlen werden. Le chef ayokili mai bon na okili mawa na minicho yo à partir moment oyo nyongolo nyonso zalaki nango na effacer yango donc comme 0 nyongo ya sute. Und danach warf er sich zu Boden und hat gesagt, ich bitte dich, ich werde das alles bezahlen, aber ich habe jetzt erstmal nicht und er lässt mir meine Schulden. Azu grâce. Er bekam die Gnade und sein Herr hat seine Schulden ihm alles erlassen. Man hätte sonst seine Frau und Kinder verkauft, aber er bekam Gnade. Man hat ihm seine Schulden erlassen und er wurde frei. Die Familie wurde frei. Aufgrund der Gnade, die sie bekommen haben. Aber die Bibel sagt, als er rausging, nicht weit, hat er auch einen Mitknechten getroffen, der auch Schulden bei ihm hatte. Asengi mutuana nyongo na ye mutuana pe aleli abina zane loko te na kopesa yo sima limbisa ya boy ko limbisa akangi mutuana kingo pe bwaki na kasho. Und als er dann diesen Mitknechten traf, der auch ihm etwas schuldete, sagt er, gib mir mein Geld zurück. Und dieser Mann, dieser Mitknecht, hat genauso ihn gebeten, bitte, ich werde dir das zurückgeben, aber hab Geduld mit mir. Aber nein, er wollte nicht, er nahm ihn fest und warf ihn ins Gefängnis. Und diese Geschichte kam auch zu den Ohren des Chefs. Er sagte, das ist nicht möglich. Gerade habe ich ihm auch Gnade erwiesen. Er hatte mir auch vieles geschuldet. Er nahm auch den anderen und hat ihn dann sogar festgenommen und ihn fast erwürgt. Der Chef sagte, lasst ihn rufen.
Und als er kam, chef a retiré grâce au Salaki. Hat der Chef die Gnade, dass er ihm angetan hat, wieder zurückgenommen. A retiré grâce. Er hat es zurückgenommen. A boaki na prison. Und warf ihn ins Gefängnis. Titango au futa monde. Bis du auch meine Schulden abbezahlst. Liebe Geschwister, deswegen sagen wir, man muss die Gnade wirklich aufbewahren. Parce que tu peux passer à côté à grâce aux ambassadeurs. Vorbeilaufen an der Gnade Gottes. Er bekam Gnade. Mais entretenir dans côté. Aber er hat das nicht aufbewahrt. Grâce. Man hat ihm die Gnade weggenommen. Chef a supporté Tengana Limbisiona, par exemple, Yozo de fois $100,000 na Limbisio, c'est que Moutouana zana nyongono kaka ya €1, $1 au kamisi na prison pour kangie na catch. Weil dieser Chef hat es ein Beispiel, wenn er ihm $100,000 geschuldet hat und der Mitglied schuldete aber ihm $1 und wegen diesem $1 erwirbst du ihn und wirfst ihn ins Gefängnis. Man hat ihm die Gnade weggenommen. Liebe Geschwister, Lamentation le dit clairement. In den Klagelieder heißt es: Dieu renouvelle sa grâce chaque matin dans nos vies. Klagelieder sagt, Gott erneuert seine Gnade jeden Morgen. Lamentation chapitre 3, 22, 23. In Klagelieder 3, Vers 22 oder 23. Aber Dieu renouvelle sa bonté, Gott sa grâce. Gott erneuert seine Gnade, seine Güte. Pour la grâce, c'est ça la bonté de Dieu. Weil die Gnade Gottes ist die Güte Gottes. La grâce. Die Gnade. Yangwana bonté nzambe. Das ist die Güte Gottes. Babi nzambe azoko pesa biso chaque tongo na bomo na biso. Und die Bibel sagt, er gibt uns das jeden Morgen neu. Ndengo telemi on eza grâce na ye. So wie du da stehst, ist seine Gnade. Ndengo za bonne santé on a grâce. So wie du gesund da bist, ist seine Gnade. Ndengo ozana musano amalamu grâce na ye. Die gute Arbeit, die du hast, das ist seine Gnade. Ndengo zana famille grâce na ye. So wie du eine Familie hast, ist seine Gnade. Ndengo zana mwa stabilité zana ngwana grâce na ye. Die Stabilität, die du hast, ist seine Gnade. Parce que ba mingi bazangi yango. Weil viele haben das nicht. Parce que babi il fait sa grâce à qui il veut. Weil die Bibel sagt, er macht seine Gnade wem er möchte. Ndenge yo ziango ne crois pas que ba nyonso nde bazanango. Du brauchst nicht denken, so wenn du hast oder wenn du etwas bekommen hast, haben das alle. Viele haben das nicht. Aber dein Name wurde aufgeschrieben in der Liste von denjenigen, die diese Gnade bekommen sollten. Liebe Geschwister. Diese eine Woche, die du bekommen hast bis zum Ende, ist die Gnade Gottes. Weil das, was in dieser Welt in einer Woche passiert ist, terrible. Schrecklich. Das, was du nicht weißt. In Familien. In Ländern. Grâce à Nzambe le Corona. Die Gnade Gottes über dich. Liebe Geschwister. Il faut entretenir grâce. Du musst die Gnade Gottes aufbewahren. Oko passer à côté na yango. Sonst kannst du daran vorbeilaufen. C'est très important, mes frères dans le Seigneur. Das ist sehr wichtig, liebe Geschwister. Yango Tite chapitre 2 verset 11 lobina biso, on va clôturer par ça. Titus 2 Vers 11 heißt es. Tite chapitre 2, là on va lire ça, tout le monde va lire ça, après on va clôturer. Das lesen wir zusammen, um zu beenden. Normal. Tite chapitre 2 verset 11. Tite. Ja. Bon, ça tout le monde a joué à côté déjà avant. Tite chapitre 2 verset 11 lobi natangi na kombo na Yesu balobi car la grâce de Dieu source de salut pour tous les hommes a été manifestée. Balobi grâce ya Nzambe esopani na bavi ya bato. Die Gnade Gottes ist über die Menschen gekommen. Mais 12 balobi boye. Und in 12 heißt es. Totanga tina 12 balobi. Grâce à babi, elle nous enseigne à renoncer à l'impiété et aux convoitises mondaines et à vivre dans les siècles présents selon la sagesse, la justice et la piété. Sie nimmt uns in Zucht, damit wir die Gottlosigkeit und die weltlichen Begierden verleugnen und besonnen und gerecht und gottesfürchtig leben in der jetzigen Weltzeit. Balobi grâce à Nzambe ezo senga biso poto maintenir ango to entretenir ango ya ko vivre na kati na kobanga Nzambe.
Denn die Gnade Gottes, sie nimmt uns in Zucht, damit wir in Gottesfurcht leben können. C'est très important. Das ist ja wichtig. Eza kosenga biso ya kotambola musika ya baposa ya mukili, konvoi bilulela ya mukili oyo. Das führt uns dazu, dass wir weit leben von der Begierden der Welt. Baposa ya mukili. Begierden der Welt. Omona eloko te yo kaka. Du willst nichts sehen, musst du haben. Nyonso ngomona foka kozwa. Alles, was du siehst, musst du haben. Baposa ya mukili. Die Gelüste der Welt. Babi grâce à Nzambe oyo eza likona yo zo senga yo oskabwana biloko. Aber die Gnade Gottes, die über dich ist, das verlangt von dir, dass du dich von solchen Dingen trennst. Sokolingo o entretenir grâce. Wenn du die Gnade festhalten möchtest. Donc ce que j'aimerais que tu saches. Und das, was ich möchte, dass du weißt. Bien dans le Seigneur. Liebe Geschwister im Herrn. La grâce de Dieu s'entretient. Die Gnade Gottes muss man aufbewahren. Il faut bako entretenir. Du musst es aufbewahren. Et vous allez quand te zala na simano tongo me dit pourquoi quelle que soit la vie aux tambola nango. Das wird nicht immer Tag und Nacht für dich da sein, egal was für ein Leben du führst. Nein. Et vous allez wana te chaque seconde na simana yo quelle que soit la vie que tu as. Das wird nicht jede Sekunde hinter dir stehen, egal was für ein Leben du führst. Et ça na ba terrain mususu oyo kokota te. Es wird Terrain geben, wo es nicht reinkommen wird. Okolela. Da wirst du weinen. Samson lobaki. Samson sagte, nakobeta bango ndenge na mesana kobanga te Delila. Delila, hab keine Angst, ich werde sie schlagen, wie ich es gewohnt bin. Delila gangi Samson. Delila schrie Samson. Ba Philistin bazali ba telemelio ba bantouré yo. Die Philister sind dich. Delila vanda calme. Delila sei ruhig. Grâce ya likonanga. Die Gnade ist über mich. Grâce. Die Gnade eza likonanga. ist über mich. Nabotami nango natambolaka nango eza likonanga. Ich bin damit geboren, ich laufe damit, das ist über mich. Nakobeta bango ich ndenge na werde sie mesana. schlagen wie immer. Et ce qu'il lui savait pas. Aber das, was er nicht wusste. Kezaki na ba terrain grâce ekotaka te. Es gab Terrains, wo die Gnade nicht kommt. Et que grâce il faut qu'on entretenir encore. Und er wusste nicht, dass man die Gnade auch faut savoir entretenir la grâce. Man muss grâce. lernen, die Gnade aufzubewahren. Et Samson bakangiye ameka boye simbita man hat ameka ihn boye festgenommen. simbita. Alles hat nicht funktioniert. Ah, grâce c'est qui. Die Gnade war weg. Bien dans le Seigneur. Liebe Geschwister. Beaucoup va passer à côté à grâce ensemble. Viele sind an der Gnade Gottes vorbeigelaufen. Pe ba rater ba destinée na bango. Und viele haben deren Weg, das für sie bestimmt war, verpasst. Biloko nzamba bongsaka pona yo rata. Das Schicksal, das Gott für dich vorbereitet hat, hast du verpasst. Biloko bengama ka vivre na mabele o rata. Das, wozu du berufen wurdest in der Welt zu erleben, hast du verpasst. Parce que ba entretenir qui grâce ensemble. Weil man hat die Gnade Gottes nicht aufbewahrt. Israël ba gina bo umbu ya 40 ans pas ba Philistin. Israel war 40 Jahre in Gefangenschaft bei den Philister. Samson ya qui comme par hasard. Und Samson kam nicht zufällig. Na une destinée bien claire. Er kam mit einem deutlichen, bestimmten Schicksal. Diriger, leiten et délivrer. Und befreien. Finalement, letztendlich, a sali angote. Er hat es nicht gemacht. A réussi angote. Er hat es nicht geschafft. Il est passé à côté à grâce. Er ist da vorbeigelaufen. Parce qu'il n'a pas entretenu la grâce. Weil er hat sich aufbewahrt. Biloko zanangoana. Das, was du hast, est à grâce. Ist Gnade. Paul alobi, qu'as-tu que tu n'as pas? Paulus sagt, was hast du, was du nicht von Gott bekommen hast? Das, was du hast, ist Gnade. Hast du eine gute Arbeit? Ist Gnade. Ne crois pas que tout le monde en a. Nicht jeder hat das. Viele träumen davon. Bien. Du hast eine schöne Wohnung. Moi, c'est bien. Eine gute Frau. Bien. Einen guten Mann. Ist Gnade. Santé bien. Du bist gesund. Ist Gnade. Ist grâce. Gnade. Mais il faut pas entretenir grâce. Aber du musst die Gnade aufbewahren. Pour ne pas passer à côté. Damit du nicht daran vorbeiläufst. Et pour nous permettre de vivre destinée. Damit du die Schicksal erleben kannst. La grâce de Dieu, source de salut. Die Gnade Gottes ist die Heilbringend. Grâce à Nzambe. Die Gnade Gottes. Benötigt von uns. Selon Tite. Laut Titus. Yako renoncer na vie à mukili. Dass wir von der weltlichen Leben zurücktreten. Yakoboya bilulela ya mukili. Dass wir von den Begierden der Welt zurücktreten. Tango zomona ba posa ebele kat na mukili. Ba posa tondi mingi ya mukili kat na motema na yo. Wenn du merkst, dass du viele Gelüste in deinem Herzen hast. Bien mes dans les Seigneur. Liebe Geschwister. Tu n'entretiens pas la grâce. Dann bewahrst du nicht die Gnade Gottes. Tu passeras un jour à côté à grâce. Irgendwann wirst du dann an der Gnade vorbeilaufen. Lele pa na Nzambe pe bundisa yango. Bete dann zu Gott und bekämpfe das. Ezo singa otambola na justice. Du musst in der Gerechtigkeit und in der Weisheit wandeln. La grâce de Dieu s'entretient. Muss man aufbewahren. Amen. Amen. Que Dieu soit loué. Gott sei gelobt. En tout cas pour ce partage. Für dieses Wort.
Nous allons prier le Seigneur Wir werden beten pendant ce moment. in dieser Zeit. Au nom de Jésus-Christ.